Meditation für mehr Selbstvertrauen Sorge dafür, dass du in den nächsten Minuten nicht gestört wirst. Setze oder lege dich bequem hin und schließe deine Augen. Atme nun dreimal ganz tief in den Bauch ein und durch den Mund wieder aus. Sollten Gedanken kommen, lasse sie wie Wolken vorbeiziehen. Du kannst dich auch jederzeit bewegen und deine Position verändern. Vor deinem inneren Auge entsteht jetzt eine Sommerlandschaft, durch die du spazieren gehst. Du fühlst dich wohl. Eine wundervolle Ruhe durchströmt deinen Körper. Alles ist leicht und friedlich. Es gibt nichts mehr zu tun, nichts mehr zu verstehen. Du läufst über Blumenwiesen, vorbei an Kornfeldern und siehst dir den blauen, wolkenlosen Himmel an. Atme jetzt noch einmal tief ein. Du gehst über eine Wiese und atmest die milde Luft ein. Du kommst jetzt an einen plätschernen Bach und hier möchtest du gerne bleiben. Die Entspannung wandert von deinen Füßen hoch in deine Beine, in deinen Po, in deinen Rücken. Es entspannt sich auch dein Bauch und deine Brust. Dein Nacken entspannt sich. Deine Schultern und Arme. Und auch dein Gesicht entspannt sich ganz. Setze dich ins weiche Gras und lehne dich an den Stamm eines Baumes, eines großen, starken Baumes. Und höre dir nun folgende positive Sätze an. Du fühlst dich glücklich. Du kannst dein Leben jederzeit ändern. Ab sofort entscheidest du allein, was du denkst und fühlst. Ab sofort denkst du positiv. Du liebst dich selbst bedingungslos. Mutig nimmst du die Herausforderungen des Lebens an. Du schaffst das. Du vergibst dir, was du vielleicht bisher falsch gemacht hast. Du bist voller Energie. Du lächelst oft und bist innerlich und äußerlich fröhlich. Du bist positiv und zuversichtlich. Du bist etwas ganz Besonderes. Du fühlst dich gut. Du bist wertvoll. Du bist liebenswert und glaubst an dich. Du fühlst dich glücklich. Du kannst dein Leben jederzeit ändern. Ab sofort entscheidest du allein, was du denkst und fühlst. Ab sofort denkst du positiv. Du liebst dich selbst bedingungslos. Mutig nimmst du die Herausforderungen des Lebens an. Du schaffst das. Du vergibst dir, was du vielleicht bisher falsch gemacht hast. Du bist voller Energie. Du lächelst oft und bist innerlich und äußerlich fröhlich. Du bist positiv und zuversichtlich. Du bist etwas ganz Besonderes. Du fühlst dich gut. Du bist wertvoll. Du bist liebenswert und glaubst an dich. Allmählich verblasst nur die Sommerlandschaft und du kehrst langsam zurück. Bewege die Füße und Hände. Strecke dich, wenn du magst. Atme noch einmal ganz tief ein und aus. Spüre noch einen Moment der Entspannung nach. Und wenn du soweit bist, öffnest du einfach deine Augen. Und wenn du dich bist, Vielen Dank.